Assalamu alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen, gesunden Dessert-Rezeptvideo von mir. Süße Sesamriegel im Fachhandel kommen einem meistens sehr teuer zu stehen. Außerdem sind sie mit Zucker und Zusatzstoffen versehen und eben meistens geschält, sodass die gesundheitlichen Wirkungen des ursprünglich ungeschälten Sesamsamens kaum mehr zum Tragen kommen. Wir stellen daher heute ungeschälten, gesunden Sesamsamen krokant her, der nicht nur ohne Zucker auskommt, sondern auch nicht geröstet wird. Das heißt, wir rösten die gesunden, ungeschälten Bio-Sesamsamen nicht in der Pfanne, sondern geben sie im rohen Zustand zur lauwarmen karamellisierten Butter hinzu, die natürlich auch von Bio-Weidetieren stammt. Dadurch können wir den größtmöglichen gesundheitlichen Nutzen aus diesen leckeren Sesamriegeln ziehen und hinzu kommt auch, dass sie uns sehr günstig zu stehen kommen, wenn man sie selber herstellt. Dazu werden wir zuerst 200 Gramm Bio-Weidebutter in der Pfanne erwärmen, also zum Schmelzen bringen. In der Zeit werden wir schon mal das Xylit mit einer Messerspitze Stevia bereitstellen, denn das kommt dann zur geschmolzenen Butter hinzu. Xylit in Form von Birkenzucker ist ein natürlicher, gesunder Zuckeraustauschstoff, der den Insulinspiegel nicht in die Höhe schießen lässt. Wir geben jetzt auch 500 Gramm ungeschälte Bio-Sesamsamen in eine Schüssel und stellen die auch bereit. Und sobald jetzt hier die Bio-Butter geschmolzen ist, kommt das Xylit mit der Messerspitze Stevia hinzu und dann wird das Ganze jetzt karamellisiert. Dazu rühren wir Butter und Xylit jetzt fortwährend um und achten darauf, dass die Flamme nur auf Mittelstufe brennt. Bald sieht man dann diesen Schaum hier aufkommen und der muss am Ende wieder verschwinden. Wir rühren also so lange weiter, bis dieser Schaum wieder verschwindet. Und wie gesagt, die Flamme muss auf Mittelstufe stehen, denn wir wollen ja nicht, dass die Butter verbrennt. Sobald der Schaum langsam verschwindet und die Butter auch anfängt, Farbe anzunehmen, stellen wir den Herd schon mal ab. Denn die Restwärme reicht vollkommen aus, um jetzt diese Butter dazu zu bekommen, dass sie karamellisiert. Das heißt, sobald sie eine braune Farbe annimmt und der Schaum verschwunden ist, ist die Butter dann bereit, den Sesamsamen aufzunehmen. Vorher geben wir dann noch ein Päckchen Vanilleextrakt hinzu für den guten Geschmack. Die sorgt wieder dafür, dass etwas mehr Schaum entsteht. Und wie gesagt, der Schaum muss erstmal ganz verschwinden. Und jetzt ist der richtige Zeitpunkt gekommen, wo wir den Sesamsamen hinzugeben werden. Denn der Schaum ist verschwunden und die Butter hat eine sehr schöne braune Farbe angenommen. Und sie ist auch nur noch lauwarm. Das heißt, der Sesamsamen hier wird nicht stark erhitzt, sodass er seine ganzen gesunden Eigenschaften noch behält. Wir geben den Sesamsamen nach und nach hinzu und sobald alle 500 Gramm hinzugefügt wurden, wie jetzt, vermischen wir diese noch gründlich einmal und dann ist das Ganze auch schon fertig vorbereitet und kann auf ein mit Backpapier ausgelegtes Backblech gegeben werden. Sobald wir das getan haben, werden wir die ganze Masse hier jetzt schön glatt streichen auf diesem Backpapier und überall gleichmäßig auf diesem großen Backblech verteilen. Das geht auch relativ schnell und einfach. Wir sehen, wie einfach man dieses Rezept überhaupt herstellen kann, Mashallah. Ja, und das war's dann auch schon. Und jetzt muss das Ganze einfach nochmal gekühlt werden. Wer einen großen Kühlschrank hat, stellt einfach dieses Backblech in den Kühlschrank. Ansonsten könnte man es in dieser Jahreszeit jetzt auch auf den Balkon stellen, natürlich abgedeckt. Und nach einigen Stunden ist das Sesamkrokant auch schon fertig und kann dann hier auf diese Weise so in rechteckige Stücke geschnitten werden. Und dann ist dieses leckere, überaus gesunde Sesamkrokant auch schon zum Verzehr bereit. Sesamsamen liefern hochwertige Fettsäuren und zwar sind sie zur Hälfte aus ungesättigten und zur anderen Hälfte aus mehrfach ungesättigten Fettsäuren zusammengestellt, weshalb sie eben auch hitzeempfindlich sind. Und ganz wichtig ist eben, dass man die Sesamsamen erst am Ende zur lauwarmen karamellisierten Butter hinzugibt und nicht vorher. Sesamsamen stellen eine äußerst hochwertige Eiweißquelle dar, da sie über alle essentiellen Aminosäuren verfügen und gleichzeitig besonders reich an Methionin, Cystin und Taurin sind, die unter anderem an der Bildung von Kollagen beteiligt sind, dem wichtigsten Faserbestandteil von Haut, Knochen, Sehnen, Knorpel, Bändern, Blutgefäßen und Zähnen. Sie verleihen dem Bindegewebe Festigkeit und tragen zu einem gesunden Aufbau und Wachstum von Haut, Haaren und Nägeln bei. Cystin ist zusammen mit dem in Sesam vorhandenen Spurenelement Selen ein wichtiger Baustein bei der Herstellung von Glutathion und der Glutathionperoxidase. Beide Substanzen gehören zu den wichtigsten körpereigenen Antioxidantien des Organismus.
Der ungeschälte Sesamsamen verfügt über einen ausgezeichneten Mineralstoffgehalt. Die Mengenelemente Calcium und Magnesium sind reichlich vertreten und liegen noch dazu in einem optimalen Verhältnis vor, um vom Körper bestens aufgenommen zu werden. Mashallah. Sesam hilft gegen Arthrose, versorgt mit Antioxidantien, senkt den Blutdruck, schenkt Kraft und Energie, dient wegen seiner reichlichen Ballaststoffe als Verdauungshilfe und wird überdies in der traditionellen chinesischen Medizin gerne nach Krankheit und Geburt eingesetzt, bei Blutarmut und Körperschwäche sowie zur Milchbildung bei stillenden Müttern. Und wegen seines unermesslichen Vitalstoffreichtums wird er unter anderem in der chinesischen Medizin als Nieren- und Lebertonikum eingesetzt. Subhanallah. Mit dieser wertvollen und gesunden Süßigkeit tun wir unserem Körper also etwas Gutes. Mashallah. Ja, damit ist das Video beendet. Wenn euch das Video gefallen haben sollte, dann gebt mir einen Daumen nach oben und teilt dieses Video mit euren Freunden und Bekannten. Vergesst auch nicht, das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video in der Zukunft von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam Aleikum, eure Mariam.